She says, okay. Okay. D'accord. D'accord. Okay. D'accord. Auf unterhaltsame Weise von Muttersprachlern Englisch lernen. Wie das geht, wurde jetzt in einer Veranstaltung der Kreisvolkshochschule Northeim gezeigt. Das Wild Shamrock Touring Theater aus Irland war zu Gast im Forum der berufsbildenden Schulen Einbeck. Merci beaucoup. In dem Drei-Personen-Stück in englischer Sprache ging es um eine Reise durch Europa in der Zukunft und der Vergangenheit. Ziel unserer Show lag darin, zu zeigen, was es bedeutete, in verschiedenen Epochen der Geschichte durch Europa zu reisen. Wir haben bestimmte Zeiten herausgepickt, wie zum Beispiel die Zeit nach dem Zweiten Weltkrieg oder die Zeit in den 50er Jahren des 19. Jahrhunderts, als viele nach Amerika ausgewandert sind. Wir wollten zeigen, wie schwierig es war, in verschiedenen Zeiten über verschiedene Grenzen zu reisen. Und es scheint, dass wir die gleichen Probleme, die wir in den vergangenen 150 Jahren hatten, heute noch immer haben und dass sie nicht wirklich verschwinden wollen. You do the exact same, except you raise your left hand and your right foot, like this, and then tap your forehead, okay? Es blieb aber nicht die ganze Zeit über nachdenklich. Im zweiten Teil wurde auch gesungen und getanzt, und die drei jungen Iren wirbelten über die Bühne oder durch das Publikum. Und was gefällt ihr am Theaterspielen? Oh, ich liebe alles daran. Ich liebe es, verschiedene Rollen in verschiedenen Zeiten zu spielen, mich zu verlieren, für eine kleine Weile ein Stück von der Welt wegzumachen, eine andere Person oder ein anderer Charakter zu sein. Das macht richtig Spaß. Seit wann spielen Sie Theater? Meine erste Schauspielklasse startete, als ich 3 Jahre alt war, und es war für eine sehr lange Zeit mein Hobby. Vor 4 Jahren habe ich dann begonnen, professionelles Theater zu machen. Ja, so 3 years. Englisch lernen mal ganz anders. Dem Publikum hat die Gemeinschaftsveranstaltung der Kreisvolkshochschule Northeim und der berufsbildenden Schulen Einbeck gefallen. Die drei dürfen bestimmt wiederkommen.